Was macht der Maiar am Himalaya? Wie kommt der Maiar, der kleine Maiar, auf den großen Himalaya? Rauf, ja, das kommt er, ich frag mich's aber, wie kommt er runter? Ich hab so Angst um den Maiar, er macht nen Rutsch und ist Futsch! Täglich boxe ich stundenlang mit meinem Mann, Puff, Puff! Früher war ich kapriziös, halt muskulös! Onkel Doktor sagt mir stets, Sport ist gesund! Leider geht dabei mein Mann total zugrund! Puff, Puff, Puff! Ich weiß, was meine Gattin macht, sie fährt nach Theben jede Nacht, Türelü, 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 Türelü! Frauen brauchen immer einen Hausfreund, weil ihr Herz sich gerne ausweint! Drum versuche ich's mit Ihnen hier, der Herr dort! Achso, Sie haben die Gattin mit! Du hast ja eine Träne im Knopfloch, was fällt dir denn ein, mein Kind? Man trägt keine Tränen im Knopfloch, weil die unmodern geworden sind. Schon als Mädel war ich immer so erregt, lag was da, was einer achtlos hingelegt. Immer ging doch meinen Kopf bei einem Riss, und dann stahl ich einmal das und einmal das. Geh schlafen, mein Junge, mach doch kein trauriges Gesicht. Geh schlafen, mein Junge, und morgen früh beim Sonnenlicht. Man macht es am grünen Haag, man macht es am Jahrestag, man macht es am Anfang, am Ende und in der Mitte. Man macht es auch national, anormal, stinknormal. Man macht's mit Geschwindigkeit, Findigkeit, Frömmigkeit. Weil sie heute nichts Banales, nur Bananes möchte. Was sagt man? Ausgerechnet Bananen. Bananen verlangt sie von mir. Mein kleiner grüner Kaktus steht draußen am Balkon. Holleri, hollera, hollera. Was brauch ich, rote Rosen? Was brauch ich, roten Mohn? Holleri, hollera, hollera. Und wenn ein Bösewicht was Ungezogenes spricht, dann hol ich meinen Kaktus und der sticht, sticht, sticht. Irgendwo auf der Welt gibt's ein kleines bisschen Glück Und ich träum' davon in jedem Augenblick. Du verliebst jeden Tag, dich aufs Neu. Alle küsst du und bleibst keiner treu. Doch die Frau, die dich liebt, machst du glücklich wie noch nie. Bellamy, Bellamy, Bellamy. Bellamy, Bellamy. Untertitelung des ZDF, 2020